Herzlich willkommen, lieber Schütze, zu deiner Preview 2025. Schauen wir uns hier in diesen Videos an, wie sich dein Jahr gestalten möchte, was es für dich bereithält, was wichtig und ausschlaggebend werden wird, energetisch, praktisch, zwischenmenschlich. Zu diesem Video, wie immer bei mir, eine Extended-Version. Dort werden wir Monat für Monat durchgehen, sei es energetisch, praktisch, zwischenmenschlich und was spirituell wichtig ist, worauf zu achten ist für dein persönliches Wachstum. 2025 für den Schützen bitte. Es wird um einiges leichter. Die Selbststrenge darf gehen, das eventuelle Gefühl des Festsitzens, Feststehens, Gefesseltseins generell oder auf ein ganz bestimmtes Thema bezogen, bei jedem anders, darf gehen. Ein großes Stück mehr Leichtigkeit darf zu dir kommen. Du heißt es herzlich willkommen. Es geht um die Kraft deiner Gedanken. Es geht um eine Wahrheit, die du erkennen darfst, die ans Licht kommt. Und es geht um die Fülle. Das sind wunderbare Hauptthemen. Was wollen wir mehr? Vorerst. Dein Platz in der Welt. Ist dir bewusst, dass du einen Platz in der Welt hast, lieber Schütze? Oder bist du, ja, sagen wir mal, sie zeigen mir gerade ein Bild, wie im Ozean. Ich sehe die Fläche des Meeres und eine Alge schwimmt, entwurzelt, entrissen auf den Wellen. Ich denke, so hast du dich gefühlt 2023, 2024, entwurzelt, entrissen. Obwohl das Gefühl nicht das war, ich floate so ganz leicht im Wasser herum. Nein, das Gefühl war, wo gehöre ich hin? Dein Platz in der Welt. Es wird noch einmal Thema, die erste Jahreshälfte, doch dann, lieber Schütze, wirst du auf deine ureigene Wahrheit stoßen dürfen. Die Wahrheit kommt ans Licht, deine Wahrheit, und somit kannst du umswitchen. Es gibt vieles zum Ansehen, vieles zum Hineinspüren. Wir hoffen, du erlaubst es dir 2025 hineinzuspüren, denn 2024 hast du dich, sagen wir mal, eher abgegrenzt von deinen Gefühlen, da zu überfordernd. Keine Vorwürfe, jeder geht damit anders um, ganz klar. Doch wenn du hineinspürst und versuchst, die Ursache zu finden, umso schneller kommst du heraus. Sie sagen, ein Teufelskreis wird beendet. Du findest, ja, wie kann man sagen, einen neuen Drive, einen neuen Push, eine neue Energiefrequenz steht dir zur Verfügung. Du reißt dich wirklich los aus diesem Stadium, ja, des vielleicht Stumpfsinnigen für dich, aus dem großen Urwald, in dem du nicht mal mehr die Bäume wahrgenommen hast. Gut möglich, dass viele Schützen einen ganz, ganz wichtigen Menschen kennenlernen werden. 2025, dieser Mensch, kann in der Liebe sein, Partnerschaft, kann aber auch schlichtweg eine Bekanntschaft sein, aus der eine tiefgründige Freundschaft wird, für jeden anders. Dieser Mensch hat so viel Leichtigkeit, denn dieser Mensch begegnet dem Leben ganz anders als ihr bisher. Ihr habt euch bisher vom Leben geohrfeigt gefühlt und das geht
durch die Erkenntnisse, durch diesen Menschen endgültig weg. Eben, wie gesagt, euer Platz im Leben, ihr erkennt euer Zutun und das Abtun. Eine neue Leidenschaft darf Platz nehmen, bekommt einen ganz wichtigen Platz in eurem Leben. Wow, ja, hier die Kraft. Wunderbar. Die neue Leidenschaft, die ihr entdecken dürft. Es ist so wie quasi, ich möchte es jetzt nicht ins Lächerliche ziehen oder ja, es ist ein Beispiel, das gebracht wird, so nach dem Motto, Steine sammeln und aus diesen Steinen etwas machen, beziehungsweise, ach, Häkeln und Stricken macht mir voll viel Spaß oder beziehungsweise irgendetwas schmieden, vielleicht für die Männerwelt, irgendeine Leidenschaft, ein Hobby sozusagen, gibt euch sehr viel Halt. Ihr habt sehr viel Freude dabei, ihr bekommt dadurch sehr, sehr viel Inspiration, nicht nur für das Tun auf das Thema bezogen, sondern ja, ihr schöpft daraus so viel Kraft, weil ihr etwas auslebt, was ihr euch bisher verwehrt habt. Und dadurch bekommt ihr selbstverständlich ein ganz, ganz großes Gefühl der Zufriedenheit, der Fülle und somit bekommt ihr noch mehr Fülle. Logisch. Ihr habt sehr viel Willenskraft 2025. Das bedeutet, die Ziele, die ihr euch setzt, werdet ihr erreichen. Ihr seid sehr standhaft im Fokus halten. Einige von euch werden eine mediale Ausbildung beginnen, beziehungsweise erstmals beginnen, sich für Medialität zu interessieren und so nach dem Motto zu sagen, kann ich das auch? Go for it, lieber Schütze. Alles, was deine Aufmerksamkeit ruft, schau hin, spür in dich hinein. 2025 ist für dich ein Jahr, an dem du, ja, sie sagen, nicht nur einen Feinschliff bekommst, nein, du bekommst einen Grobschliff. Du wirst auf irgendetwas, irgendein Thema in deinem Leben bezogen, vollkommen neu ausgerichtet. Das hättest du dir vor 2, 3 Jahren nicht einmal erträumt. Und doch plötzlich interessierst du dich dafür, plötzlich sagst du, ich kann daraus Kraft schöpfen. Doch es ist nicht, dass du daraus Kraft schöpfst. Nein, du bist dadurch mit deiner eigenen Kraft verbunden. Was wollen wir mehr, lieber Schütze? Es ist grandios. Es besteht sehr, sehr viel ja, wir können sagen Chaos in der ersten Jahreshälfte, denn es wird sehr viel richtig gestellt. Du kannst Momente haben, in denen du sagst, das jetzt auch noch, es kommt immer alles auf einmal. Oder, oh Gott, jetzt muss ich mich darum auch noch kümmern. Doch, lieber Schütze, keine Panik. Denn wir kriegen immer nur die Aufgaben gestellt, die wir auch aufs Höchste, Beste, Wunderbarste bewältigen können, an denen wir wachsen können. Und ich denke, es wird alles zu deinem selbstverständlich höchsten Wohle geschehen. Du hast ein sehr, sehr großes Potenzial in dir. Dieses Potenzial darfst du vielleicht erstmals ansehen, erstmals einen Einblick darauf haben. Oder aber auch, wenn du schon weißt, welches deine Gaben, deine Skills und Tools sind, wird dies verstärkt. Fülle, Potenzial und Wahrheit. Selbstverständlich die Kraft. Es ist ein Jahr, in dem du sehr viel
bewegen wirst, sehr viel erreichen wirst. Es ist ein Jahr, in dem du durchprescht, nach vorne marschierst, dich nicht aufhalten lässt, weder von deinen eigenen Emotions noch vom Außen. Du suchst eine ganz bestimmte Wahrheit, die darfst du finden, und sobald du diese für dich gefunden hast, lieber Schütze, bist du nicht mehr aufzuhalten. Es ist, wie gesagt, ganz zu Anfang die Selbststrenge oder eine Selbststrenge auf einem gewissen, auf ein gewisses Thema in deinem Leben bezogen darf gehen. Es ist, als würde man, ach, diese Beispiele immer, die sie mir geben, sie sagen, wie uns ja anerzogen wurde, uns allen Tischmanieren zu haben, ja, und am Tisch zu essen, gerade zu sitzen, die Hände auf dem Tisch abzulegen. Sie sagen, du wirst dir sagen, warum eigentlich? Ich bin allein zu Hause und ich möchte auf der Couch essen, im Bett essen oder gar mich auf den Tisch setzen, im Schneidersitz. Also sowas. Du hinterfragst sehr viel. Du machst es anders. Du traust dich, es anders zu machen, weil du sagst, wer soll mich jetzt noch zurechtweisen? Richtig. Niemand. Niemand hat das Recht, dich zurechtzuweisen. Der einzige Scharfrichter bist du selbst, und das wird gelockert. Gut, schauen wir uns die spirituelle Ebene an. Wie gesagt, wir gehen generell, hier fallen mir die ganzen Kartendecks um, wir gehen generell im Extended Monat für Monat durch mit den Hauptthemen, damit du schon im Vorfeld weißt, was auf dich genau zukommt. Ja, und wie gesagt, alle Wege führen nach Rom, auch die Umwege, wie ich so schön sage. Eine karmische Aufgabe steht dir bereit. Dies hat mit dieser neuen Blickwinkel Ausrichtung zu tun. Dies hat mit einem neuen Blick auf dich selbst zu tun. Und ich denke, vor allem den Moment zu leben, dass du dich im Moment auslebst. Wir verrichten oft Dinge, Arbeiten, wo wir plötzlich innehalten und sagen, boah, ich habe jetzt überhaupt gar keine Lust mehr darauf eigentlich, ich würde jetzt viel lieber laut Musik hören und tanzen. Ja, das ist das, du erlaubst es dir. Es geht ja nicht darum, alles niederzulegen, sondern einfach sich diese Momente zu gönnen, die für dich bereitstehen, in denen du dich mit dir selbst verbindest, in denen du deinem Leben einen Sinn gibst und in dem du dich lebendig fühlst. Darum geht es. Und 5 Menschen werden nächstes Jahr für dich sehr ausschlaggebend werden. Du holst dir deine ganz eigene Kraftquelle. Sorry. Sie sagen, du findest deine ganz eigene Kraftquelle, aus der du dir ständig die Kraft in den Moment holst, wenn du es brauchst. Du lernst auch oder hast gelernt in den vergangenen 2 bis 3 Jahren auf deine Intuition zu hören, doch mehr hast du auf dein Ego gehört. Deine Intuition, sie klopft und klopft und klopft. Und 2025 lernst du zu unterscheiden, was ist mein Ego, was ist meine Intuition. Und du lernst nach und nach mehr und mehr auf die Intuition zu hören. Auch geht es darum, wie gesagt, deine Gedankenkraft, deine Willenskraft, deine Power, etwas zu erreichen mit viel Ehrgeiz. Du wirst wissen, wo es sich lohnt, was dich erfüllt und was du sagst. Nein, eigentlich war die Absicht dahinter nicht ganz rein oder beziehungsweise du sagst, ich bin aus dieser Aufgabe herausgewachsen.
Es ist ein Loslassen, was du erleben wirst. Ein Loslassen, doch gleichzeitig eine Integration. Und sie sagen, es ist ganz wunderbar, dir dabei zuzusehen, denn du wirst nach und nach immer ruhiger innerlich und verspürst auch mehr Frieden. Die karmische Aufgabe an diesem Ganzen ist, die Portale zu erkennen, dich selbst in diesen Portalen zu erkennen, immer wieder eine neue Version deiner selbst durch dein persönliches Wachstum, dies anzunehmen, dies zu integrieren, mutig zu sein, es anders zu machen, als, wie gesagt, es dir anerzogen wurde, als, wie gesagt, du diese Komfortzonen, die aufgebaut hast, diesen Selbstschutz, whatever, dich immer mehr ein Stück heraus zu pushen, herauszutreten aus all diesen Dingen. 2025 wird für dich wirklich ein Jahr der Umwälzung, wird für dich ein Jahr, ich denke, in dem viele sagen werden, wow, was ist denn mit dir los? Ja, und das ist ganz wunderbar, lieber Schütze, denn du lebst eine Version deiner selbst mit mehr Selbstverständlichkeit, mit mehr Selbstbewusstsein, mit mehr Mut. Und sie sagen, eine große, große Reise steht dir bevor 2025. In diesem Sinne, wir machen weiter im Extended. Wir freuen uns, wenn du wieder einschaltest, Monat für Monat, Januar bis Dezember 2025. Ein kurzer Einblick, energetisch, praktisch, zwischenmenschlich und selbstverständlich spirituell. Worauf kommt es an? Wie kommst du gut weiter? In diesem Sinne, alles, alles Gute und ich hoffe, wir sehen uns gleich. Wir warten auf dich im Extended. Ciao!